Dieses neue Game hat schon über 200.000 Wishlists auf Steam und wenn du es nicht kennst, hast du echt was verpasst. In diesem Game rauben du und deine Freunde einen riesigen Zug in einer postapokalyptischen Welt aus. Markier jetzt schon mal deine Freunde und mach das Plus weg. Ihr kämpft euch Waggon für Waggon durch andere Teams durch für immer besseren Loot. Mitten im Überfall baut ihr eure eigene mobile Base zum Loot lagern, Waffen craften und respawnen. Am Ende entscheidet ihr, ob ihr den Zug übernehmt oder mit dem Loot abhaut und euren eigenen Zug aufbaut. Das Game heißt Enginefall, pack's auf jeden Fall schon mal auf deine Wishlist bei Steam.